des Herrn sei gepriesen. Und unsere Hilfe ist im Namen des Herrn. Der Himmel und der Erde erschaffen hat. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, wir preisen dich, denn Großes hast du an Maria getan. In ihr schauen wir, wie reich du auch in deinem Erbarmen uns gegenüber beschenkst. Segne dieses Bild und diese Stätte, die uns daran erinnert, dass Maria, die Mutter Christi, auch unsere Mutter ist, die wir in jeder Not anrufen dürfen. Gib, dass wir wie Maria deinem Sohn nachfolgen und zur ewigen Gemeinschaft mit ihm gelangen durch Christus, unseren Herrn. Amen. Wir beten nun die sogenannte Supplika, die seit alten Zeiten mit diesem Tag verbunden ist. O hehre Königin der Siege, o Herrin des Himmels und der Erde, an deren Namen sich die Himmel erfreuen und vor dem die Bösen erzittern, o glorreiche Königin des Rosenkranzes, wir, deine gläubigen Kinder, vereine uns, durchströmt von Liebe und mit kindlichem Vertrauen klagen wir dir unsere Not. Von deinem Thron, o Königin Maria, wende deinen barmherzigen Blick auf uns, auf unsere Familien, auf Europa und auf die ganze Welt. Habe Mitleid und sieh, wie viele Nöte und Sorgen unser Leben belasten. Sieh, o Mutter, wie viele Gefahren der Seele und des Leibes, wie viele Beunruhigungen uns umgeben. O Mutter, erflehe uns Barmherzigkeit von deinem göttlichen Sohn und siege in Güte über das Herz der Sünder. Es sind unsere Brüder, deine Kinder, für die Jesus mit seinem Blut bezahlt und die dein reines Herz betrüben. Zeige allen, wer du bist, Königin des Friedens und der Verzeihung. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Es ist wahr, dass auch wir, die wir doch deine Kinder sind, durch unsere Sünden dich beleidigen und durchbohren aufs Neue dein Herz. Wir bekennen, dass wir harte Strafen verdient haben. Aber gedenke, dass der Erlöser, als du auf Golgotha sein Blut aufhingst, sterbend dich zu unserer Mutter ernannte, zur Mutter der Sünde. Somit bist du unsere Mutter, unsere Fürsprecherin, unsere Hoffnung. In unserer Bedrängnis erheben wir unsere Hände zu dir und flehen um Erbarmen. O Mutter, hab Erbarmen mit uns, mit unseren Familien, mit unseren Freunden, den Verstorbenen und noch mehr mit unseren Feinden, mit allen, die sich Christen nennen und doch das liebenswürdige Herz deines Sohnes beleidigen. Erbarmen erflehen wir heute für alle irrgeleiteten Nationen, für Europa und die ganze Welt, damit sie alle voll Reue an dein Herz zurückkehren. Barmherzigkeit für alle, o Mutter der Barmherzigkeit. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. O Maria, du Mildreicher, erweise uns die Gnade, uns zu erhören. In deine Hände hat Jesus alle Schätze seiner Gnade und Barmherzigkeit gelegt. Du sitzest, gekrönte Königin, zur Rechten deines Sohnes, leuchtend in unsterblicher Glorie über den Chören der Engel. Breite deine Herrschaft aus, soweit die Himmel reichen. Dein sei die Erde und alles, was auf ihr ist und lebt. Du bist allmächtig aus Gnade. Du kannst uns also helfen. Wenn du uns nicht helfen willst, weil wir nicht würdig sind und deinen Schutz nicht verdienen, an wen sollen wir uns dann wenden? Dein mütterliches Herz lässt es nicht zu, dass wir verloren gehen. Dein Kind auf deinen Knien und der wunderbare mystische Kranz in deinen Händen lässt uns auf Erhörung hoffen. Wir vertrauen uns ganz und gar dir an und übergeben uns dir als schwache Kinder in deine zärtlichen Mutterarme und heute noch erwarten wir von dir die erbetenen Gnaden.
Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit. O Königin, um eine letzte Gnade, die du uns nicht verweigern kannst, bitten wir dich jetzt. Gewähre uns allen deine unverbrüchliche Liebe und deinen mütterlichen Segen. Wir gehen nicht weg von dir, bevor du uns nicht gesegnet hast. O Maria, segne den Heiligen Vater in dieser Stunde. Zum ehemaligen Glanz deiner Krone und zum Triumph deines Rosenkranzes, die dich mit dem Titel Königin der Siege schmückten, erflehen wir noch eines von dir. Führe die Religion zum Triumph über die Gottlosigkeit und schenke der menschlichen Gesellschaft den Frieden. Segne unsere Bischöfe und Priester. Segne alle, die sich in deinem Heiligtum vereinen und alle, die den Rosenkranz beten. O Rosenkranz, gesegnet von Maria, süße Kette, die uns an Gott bindet, Band der Liebe, das uns mit den Engeln vereint. Turm der Rettung für die Schiffbrüchigen, du unsere Stärke in der Ohnmacht. Der letzte Kuss des erlöschenden Lebens, der letzte Gruß unserer Lippen soll dein lieblicher Name sein, O Königin des Rosenkranzes. O gute Mutter, du Zuflucht der Sünde, erhabene Trösterin der Betrübten, sei gebenedeit, heute und immer, im Himmel und auf Erden. Amen. Salve Regina, Mater.